Die Samen der Freude und des Glücks jeden Tag erkennen und nähren. Einatmend spüre ich, wie ich einatme. Ausatmend spüre ich, wie ich ausatme. Ein, aus. Ausatmend spüre ich. Die Samen der Freude und des Glücks jeden Tag in mir zu erkennen und zu nähren. Ausatmend bin ich bereit, die Samen der Freude und des Glücks jeden Tag in mir zu erkennen und zu nähren. Freude und Glück jeden Tag in mir erkennen und nähren. Ein, aus. Ein, aus. Ein, aus. In der Freude und des Glücks jeden Tag. Einatmend bin ich bereit, die Samen der Freude und des Glücks in einem Freund, in einer Freundin zu erkennen und zu nähren. Einatmend bin ich bereit, die Samen der Freude und des Glücks in einer Freundin, in einem Freund zu erkennen und zu nähren. Freude und Glück in einem Freund, einer Freundin erkennen und nähren. Freude und Glück in einem Freund. Freude und Glück in einem Freund. Einatmend bin ich bereit, die Samen der Freude und des Glücks in einer neutralen Person, Käuferin oder Handwerker, zu erkennen und zu nähren. Ausatmend bin ich bereit, die Samen der Freude und des Glücks in einer neutralen Person zu erkennen und zu nähren. Einatmend bin ich bereit, die Samen der Freude und des Glücks in einer neutralen Person zu erkennen und nähren. Ein, aus. Einatmend bin ich bereit, die Samen der Freude und des Glücks in einer neutralen Person zu erkennen. Einatmend bin ich bereit, die Samen der Freude und des Glücks in einer neutralen Person zu erkennen. Einatmend bin ich bereit, die Samen der Freude und des Glücks in einer neutralen Person zu erkennen und zu nähren. Einatmend bin ich bereit, die Samen der Freude und des Glücks in einer neutralen Person zu erkennen und zu nähren. Freude und Glück in einer für mich schwierigen Person zu erkennen und zu nähren. Ein, aus. Einatmend bin ich bereit, die Samen der Freude und des Glücks in einer neutralen Person zu erkennen. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Ausatmend bin ich bereit, die Samen der Freude und des Glücks in allen Menschen in der U-Bahn oder in diesem Raum zu erkennen und zu nähren. Freude und Glück in allen Menschen erkennen und nähren, mit denen ich gerade diesen Raum teile. Ein, Aus. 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 einatmend bin ich mir der kostbarkeit meiner geistigen übung bewusst ausatmend lächle ich kostbarkeit meiner geistigen übung bewusst lächeln einatmend Amen. Amen. Amen.